Hi! Herzlich Willkommen! Hey, was klappt, Dickas? Hey, Freunde, bevor das Video anfängt, eine ganz wichtige Sache. Mein Bruder und ich, Sammy Jackson, haben einen neuen YouTube-Kanal, Joe & Sammy Live. Abonniert doch einfach, lasst einen Like da, erster Link in der Beschreibung. Hey, Freunde, wenn ihr es schafft, nach dem Video 5.000 Abonnierten vorzumachen, dann seid ihr nicht gefährdet. Das sind krasse Leute, die machen 5.002! Für alle, die es noch nicht verstanden haben, wir haben einen neuen YouTube-Kanal, Joe & Sammy Live. Lasst doch mal ein Abo da! Denn wir sind auf YouTube! Niemand hat hier die Sage! NIE! Warte, erst der Link in der Videobeschreibung! Freunde, habt ihr Lust auf dem Streamchen? Yes or no? Ha, ha, ha! Erneuun! Wir sind so schädige Menschen! SHIT! Mit wem sind wir jetzt reingelaufen? Hello, Guys! How are you, Alter? Geht's euch gut, Freunde? Warum wieder die Satz nicht, ja? Marc Schweder hat im fünften Monat abonniert. Na, was soll ich erschieben, Bruder? Ich hoffe, die Kosche sind viel zu teuer für dich, ja? Du machst alles irgendwie... Okay, Shit! Geht los, ja! Boah, ich spiel mit einem anderen Druck als du, Bruder! Ich spiel mit einem ganz anderen Druck als du! Nein! Was hast du gemacht? Ich hab eine Frage! Das war mein Vorschlag! Mein Apfel! Mein Apfel! Mein Apfel, Jordan! Barbe, ekliger, fetter Schwein! Barbe! Was willst du von mir? Ekliger! Ekliger! Okay! Geh in die erste Bundesliga! Machen wir Zufall in den ersten Bundesliga? Warte, ich geh auch auf Bochum! Okay, jetzt wechseln wir! Zufall! Drei! Zwei! Eins! Sobald ich ein Tor mache, singen wir eine Hymne, ja? Schreibt einfach alle Ja oder W oder FC oder Samys Oma! Bitte! Samy, bitte! Warum bist du so nervös? Warum bist du so nervös? Abseits, oder nicht? Abseits? Abseits? Chat, Abseits, oder? Keine Abseits! Ja! Oh mein Gott! Ich liebe China, ja? Oh mein Gott! Freund, ich schwöre auf alles! Ich flieg bei Maschina, ja? Das war ein Tiki-Taka-Spiel! Das war ein Tiki-Taka-Spiel! Spuck doch nicht, Junge! Spuck doch nicht extra, Bruder! Was ist los? Oh mein Gott, ja! Oh mein Gott, ja! Ah! Was ist los? Was ist los? Zähl mir, Alter! Ich bin back, Bruder! Spiel doch mal! Bruder, bei einem Tor, wohin soll das gehen, ja? Ich mach doch einfach, Bruder! Ja! Aua, halt, Bruder! Frühlingsrollst du mitnehmen, bitte! Nein! Nein! Ja! Ey, Chat, ganz ruhig, ganz ruhig! Ich schwöre ganz ruhig, ja? Oh, Bruder, ja! Freund, ich hab extra noch einen zweiten Controller gekauft, der kaputt ist. Falls ich den kaputt mache, weil sonst kann ich nicht mehr spielen, Chat. Ich hab für alles gesorgt, ja? Für den schlimmsten Notfall der Notfälle. Sehr stark! Mitte! Mitte! Für mich gedrückt, für mich gedrückt! Nein! Oh mein Gott, ja! Und, ja? Lass den Baum in Ruhe! Sorry, Bruder! Was machst du, Bruder? Du machst mich nervös, jetzt schwein machen! Was denn? Meine Oma kocht auf Alufolie, schieß doch mal den Tor da rein, ja? Oh mein Gott! Der läuft hier durch, Bruder! Der läuft hier durch, Bruder! Das ist alles wahr! Ganz ruhig, Sani! Ganz ruhig! Oh mein Gott! Das war doch so gut! Nein! Wo stehst du? Wo stehst du? Oh mein Gott! Guck doch nicht! Guck doch nicht! Guck doch nicht! Boah, halt deine Fresse! Abonniert die wieder an diesem Kanal, Junge, ja? Junge, warum sind hier keine? Wo seid ihr, Bruder? Wo seid ihr, Junge? Seid ihr Pörivus-Fressen, oder was, Junge, ja? Oder wohin ist der Pass, Junge? In welchem Loch hast du... Was hast du da gesehen, Junge, ja? Boah, Bruder, ich werd richtig sauer auf die Spieler, ja? Der läuft da einfach durch! Das... Alter! Das Spiel geht doch weiter, ah! Du hast meine Chance weggenommen! Ey, Chad, das kann nicht sein, Bruder, ja? Nein! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ey! Oh mein Gott, shit! Oh mein Gott, shit, Junge! Robin Leo, du geile Sau, Alter! Was? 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 Oh mein Gott, Alter! Oh mein Gott, Alter! Oh mein Gott, Alter! Ich muss jetzt mal ein Post, Alter, mein Gott, ja? Suck die Mugen, ja? Ja, ja, ja. Was? Suck die Mugen? Ja, ja, guck mal, jetzt... Ich schwör auch alles, Alter. Ich schwör auch alles, Alter. Sag ohne provoizieren! Junge, du kennst mich, ne? Ah! Nein! Nein! Ja! Oh mein Gott, Ted, seid leise, bitte, seid leise, ja? Pfff! Du Pinder! Du kleiner Pinder! Boah! Alter, Bruder! Ich schwöre auf alles, das kann nicht sein, ja? Junge, die sagen alle, ich hab's extra gemacht, Junge, du bist doof. Nein, nein. Jetzt bin ich nervös, jetzt bin ich nervös, jetzt bin ich nervös, jetzt bin ich nervös, jetzt bin ich nervös! Ja! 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 Oh mein Gott! Schatz! Mund auf, Stäbchen rein, Spenderseil. Ich hab dir gesagt, Ajo! Ajo! Chat! Chat, wie geht's euch, ja? Chat, ich liebe euch! 3, 2, 1, 0! Was? Boah, Bruder Jakob! Chat, wie geht's euch, Nico? Ey! Okay, okay! Oder was hab ich für einen Baum, ja? Was ist das für ein Baum, Junge? Was hab ich denn da, Sheffield, Oti? Nothing for us? Oti, meine Damen und Herren! Das erste Spiel hab ich gewonnen! Mein Name ist Joan Dalbani! Ey, motiviert mich mal ein bisschen, ey! Komm, let's go, Sammy! Und übrigens, Freunde! Folgt alle unseren neuen Kanal! Wir sind fast 80.000, oder? Wenn ich will, hau ich sogar Gritsch meinen Vater jetzt um, ist mir scheißegal, ja? Hauptsache, ich verliere nicht. Ja! Ja! Das war nicht doch ein Tor, Bruder! Der war richtig und richtig, Junge! Richtig und richtig, Bruder! Komm, still! Sammy! Ich mach erst mal meinen Bart, Bruder, das ist ja so langweilig hier, ne? Ich glaub, das Spiel nimmt mich an sich nicht ernst, weil ich wieder zu viel Bart bekommen hab, ja? Aber ist ja kein Problem, ne? Man macht das mit einem Gillette, Bruder! Ey, das geht nicht weg, Junge! Ja, ach, ne, geht das nicht weg! Ey! Ey, wir haben den Teppich neu, hör auf damit, Bruder! Oh, mein Gott, ja! Wir müssen uns doch einmal konzentrieren, ja? Warum bist du denn verletzt?! Dann verpiss dich doch! Verpiss dich aus diesem Spiel! Oh mein Gott! Ey, ich schwöre, der war stark, ja! Ja, ich pack der herrlich! Guck mal, Baby! Alter, ich drück grad wirklich Herz an, Bruder! Ich schwöre auf alle, ich bin richtig nervös gerade, ja! Bitte, bitte! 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 Nein! Oh mein Gott, ja! Was?! Warum war der nicht drin? Alter, es sind 50 Leute, keiner macht da irgendwas! Oh, Bruder, halt deine Fresse jetzt, ja! Bruder, ich rede doch extra nicht, damit ich mich konzentriere, Junge! Oh Gott, die ganze Zeit nicht ich! Boah, Bruder! Oh, bella bistarmiacani, ja? Ja! Ey! Bruder! Verdreckste Kacke, ja? Verdreckste Kacke, ja? Ich muss was kaputt machen, Bruder! Ich muss was kaputt machen, hier, ja? Mach sofort weiter, Bruder! Ich bin der Wiss! Ich bin der Wiss! Ich bin der ... Deniko, Junge, deniko! Hey, hey. Hey, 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 hey! Hey, hey, hey! Hey, hey! Hey, hey, hey! Oh mein Gott! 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 Schieß doch in das Tor, du dummes Schwein! Da steht doch kein Mensch! Du hast ja in deinem Tor, du bist ein Mensch! Wie kann das sein? Ah! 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 Schieß doch einfach mal! Das Tor, du dummes Kind, Alter! Ich will mein Hals, der es brennt, Bruder! Ich hab keinen Bock mehr, ja? Ich hab keinen Bock mehr, ja? Warum nach hinten? Warum nach hinten, du kleiner... Bruder, jetzt werde ich sauer! Ey, Schiri! Was ist das, Junge? Der spielt nach hinten, Mann! Ich schwöre, der zählt nicht, Bruder! Nein, bitte nicht! Ja! Bitte nicht! Bitte nicht! Ja! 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 Oh mein Gott! Oh mein Gott, der war so richtig! Ich schwöre, der war so richtig! Ich schwöre, der war so richtig! Ja! Wir schauen noch mal auf die Wiederholung. Was ist das? Zehn wenigen Nutschern nach der Fenster-Zinnung. Ah! Warum ist das braun? Warum ist das braun? Ja! Nein, Jordan! Nicht schon wieder, Bruder! Sag mir nicht, dass du tinkst, Bruder! Ja! Du Loser! Du Loser! Was ist los? Jetzt ist Finale, Bruder, ja? Boah, du bist ekelhaft, Bruder! Halt, pack die Figaren! Weg, weg! Was isst du jetzt mit Apfel, Bruder? Wir sind doch am Spielen! Ist doch Finale! Da trägst du den Apfel, Junge der! Nehm Gala, ich nehm Fenerbahce. El Clasico, wenn du dein Mann bist. Mach! Chat sagt immer ein paar Spieler von Fenerbahnen. Finale Elf-Klassiker Fener gegen Galap. Ja, das ist das Tor! Weißt du, was ich meine? Ganz gechillt, Bruder. Ganz gechillt. Ich stehe offen! Dreckiges Schwein-Kopf-Spiel! Schwein-Kopf! Das ist der Tor! Das ist der Tor! Weißt du, was ich meine? Ganz gechillt, Bruder. Ganz gechillt. Ich stehe offen! Was machst du da? Was machst du da? Hey! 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 Halt deine Fresse, Alter! Ich muss die ganze Zeit provozieren, ne? Wo provoziere ich dich, Alter? Du fällst mich an, ich fass dich an, dann musst du wieder übertreiben. Halt deine verdammte Fresse, sitz dich jetzt hin, Alter. Sitz dich hin! Ihr lacht grün unter Druck setzen! Jajajajajajjjajjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjj Jajajajajjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjj Jo, nee, das wollte ich aber nicht, ne? Ich wollte eigentlich kein Tor schießen, sorry. Sorry. Oh, Jordan! Oh, Jordan! Ich mach alles! Das könnte die Gelegenheit geben! Ja! Nächste Tor! Die Sätzen nach! Sie belohnen sich! Hey! Hey, Jordan! Du bist so schlecht und fett, ne? Halt deine Fresse! Halt du die Fresse! Halt die Fresse, du Fettsack! Halt die Fresse, du Fettsack! Der Fettsack ist der schlechteste FIFA-Spieler der Welt! Nicht! Jordan ist der Fette! Halt deine Fresse, ja! Ey! Du hast das ganze Ding kaputt gemacht! Halt deine Fresse, ja! Halt deine Fresse! Nein, nein, nein! Ja! Halt deine Fresse! Ich peße nicht an den Spiel! Nein, nein, nein! Stayin' Alive! Stayin' Alive! Nein, nein, nein! Stayin' Alive! Ich bin jemandem, ich bin jemandem, ich bin jemandem! Und, ich bin jemandem, ich bin jemandem! Und, ich bin jemandem, ich bin jemandem! Und, ich bin jemandem! Jalalalalalaaah! Ole, ole! Oh, jalalaaaaah! Oh, jalalaaaah! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Drück doch x-jag! Oder ne? Ja! Du kleiner Go! Bruder, schau auf meine Mutter, du kleiner Go! Was, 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 was machst du da? Drei, zwei, Ice Peace Love & Ice Cream. Ja, mein Vater, der war auch damals auf dem Steg. Der war bei Germany als Topmodel. Dann ist er so gelaufen, ne? Und dann hat er... Komm, geh mal zur Seite! Geh mal zur Seite! Nicht bei Stuhl! Nicht bei Stuhl! Nein, nein, nein! Nicht bei Stuhl! Nicht bei Stuhl, Bruder! Das sind Menschen! Nein, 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 nein! Nicht die Couch! Nicht die Couch! Bist du doof, Bruder? Boah, was machst du denn da? Nein, nein! Was machst du da? Bist du doof, Bruder? Oh, fuck! Hast du da einen Arsch, nur? Ich hab noch solche Chancen, ja? Was, was ist? Komm mal her! Komm mal her! Komm mal her! Was ist da? Komm mal her! Ist da noch was? Komm mal her! Ist da noch was? Ich will nur was zeigen, Bruder! Oh mein Gott! Ich hab noch was! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! John bekommt der Neue! Schöne doch mal, Junge! Das ist doch unfair! Das ist unfair! Ich schwöre, das ist unfair! Warum? Halt doch die Fresse beim Spielen, Junge! Hä? Du redest uns aber die ganze Zeit! Gefährliche Szene! Ha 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 ha! Ha ha ha! He hihihi hihihi! He hamburger! He hihihi Dann kann er nicht stoppen! Fifat's only game. Fifat's only game… Bruder! FIFAS ONLY GAME Bruder! Bruder! FIFAS ONLY GAME Bruder! Ich war vorhin Mutter! FIFAS ONLY GAME FIFAS ONLY GAME Nein! Ich war vorhin Mutter! Nein! Ich war vorhin! Ich hoffe meine Mutter hat dich gemacht! Hör auf! Lass das in Ruhe! Ich hoffe, Jordan! Hallo! FIFAS ONLY GAME JORDIN! Du hast alle hinten noch auseinandergegangen! Ihr Pischer! Bruder! Und jetzt? Toll! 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 Jetzt haben wir den hier, der kaputt ist und jetzt haben wir gar keinen! Toll! Was machen wir jetzt? Du, siehst du schön hier, brave Und einmal ein Applaus für John, dass er erneut kriegt! John bekommt erneut! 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 Was? Meine Tresse, sag mich nicht abmachen! Kein Bildschirm, ja? Boah, wen juckt jetzt ein Bildschirm, Junge, ja? Wen juckt ein Bildschirm, Alter, ja? Wen juckt ein scheiß Bildschirm, Alter, ja? Wird das auch noch raus? Wen juckt ein scheiß Bildschirm, ja? Ich hab das Fenster nicht getroffen! Lass das mal voll in den Shop, Alter! E-Rotten hat gerade abonniert! Soll ich mich jetzt bedanken, oder? Was willst du da von mir? Ich verstehe das jetzt nicht! Ich schwöre, ich verstehe das gerade nicht, was du willst von mir! Boah, Junge, was willst du von mir, Junge, ja? Bruder! R9 oder R9! Zieh das mal an, Bruder! Das macht das doch alles keinen Sinn! Ich mach das nicht! Du musst auch machen, Junge! Halt die Klappe! Misch mich nicht mit in diese ganzen Zähne hier rein, Bruder! Oh mein Gott! Ich liebe meinen Job, ich schwöre! Oh mein Gott! Nein! Warte, warte, warte! Kennst du Kunvo? Klappe! Nein! Doch! Bruder, hör auf damit, Mann! Ich hör doch auf damit! Bruder, ja, mein Vater! Ich schwöre, ich schwöre, wo ich damit nach Hause kam! Mein Vater hat gesagt, wie hessig bist du! So hab ich dich nicht erzogen, Bruder! Ich hab Familie vor... Was machst du, Bruder? Ich bin doch keine Comicfigur, Junge, ja? Erkennt man das? Das ist ein S für Sammy! Papa, falls du das dies... Dein Sohn ist ein fetter Bastard! Ein fetter, kleiner, fetter Schwein! Wie seh ich aus, Junge, ja? Dreh dich mal noch mal um! Dreh dich mal um! Dreh dich mal um! Ich mach dir heute richtig schön! Ich mach dir heute richtig schön, John! Ich mach dir heute richtig schön, John! Ey! Dreh dich mal um zu mir! Juhu, was das für ein Pony hinten rausstehen, ja? Was machst du?! Was ist das?! Was ist das?! Was ist das?! Was ist das?! Können wir eins... Was denkt hier raus, Junge, ja? Ey, Chat! Können wir eins Screenshot machen und ihr schickt uns das auf Instagram, Freunde? Schickt uns das auf Instagram, Freunde! Warte doch mal! Ich guck nicht hin! Ich schwöre, ich guck nicht hin, ja? Ich guck auch nicht hin! Ich schwöre, ich guck nicht hin, Bruder! Ich hatte letztes Mal Wein am Pferde, ja? Warum sind da hinten Haare? Was machst du da? Sag mir nicht irgendwas machen davor! Bitte hübsch, bitte hübsch! John, bitte sei hilf! Du Fechtelfärbchen! Was hast du gemacht, Mann?! Echt?! Was hast du gemacht?! Heiß gemacht! Was?! Hey! Hi! Warte, wir ändern das, warte! Ich rufe ein Krankenhaus an, wenn keiner reingeht, ja? Ich muss mit einem reden, ja? Hör doch mal auf, ja? Bitte! Jetzt rufe ich jemanden an, der kann mir helfen, ja? Ich merke das! Bitte geht doch dran, ja? Ja, hallo! Pizzeria?! Ja! Wie Pizzeria?! Ciao! Warum Pizzeria?! Du, ich rufe Oma Resi an, ja? Boah, die wird mich hassen, Chat, ja? Ach du Schande, wer hat das gemacht? Ja, gar nichts gemacht, ich hab nichts damit zu tun! Oma Resi, willst du mich trotzdem so noch, oder nicht? Ey, ich muss mir das überlegen! Nein! Nein! Du findest keine Leute! Ah! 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 Ich hab nichts gemacht, Bruder, du hast verloren! Ich will das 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 verloren, Bruder! Was willst du von mir? Wie lange soll Jordan eine neue Frisur tragen? Drei Tage! Montag, Tietag, Mittwoch! Wir spielen ja am Freitag gegen Reason 1 gegen 1! Vielleicht lass ich bis da? Vielleicht nicht! Ja, oder so! Also länger als ne Woche auf keinen Fall, sag ich jetzt schon! Nicht, dass mir irgendein Hampel mal kommt und sagt... Seht ihr das, Freunde? Das ist unser neuer YouTube-Kanal! John und Sandy Life! Ja, Bruder, da wird doch hier reingesendet der Link, Junge, du Ochse! Ja, damit die Leute es sehen! Die sind auf der Technologie, ja? Die Leute sind so fleißig am Kommentieren, ihr seid so... Ey, mach das mal weg, Junge! Das zählt nicht zu L9! Was machst du? Ey, Bruder, das ist Wachs, das tut weh! Ha! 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 Bye! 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 Bis mal die Glatze! Bis mal die Glatze!